Liebe Buben und Mädler, heute lese ich euch mein Lieblingsbuch vor, Der Gryffalo von Axel Scheffler und Julia Donaldson. Das Meisle ist im Wald rumgerannt, der Fuchs hat denkt, das schnapp ich mir geschwind. Los, Meisle, komm mit in mein Bau. Es gibt Lenser und Spätzler und Most han ich auch. Nett von dir, Fuchs, doch muss leider passen. Der Gryffalo darf man nicht warten lassen. Der Gryffalo? Wer soll das sein? Den kennst du nicht? Ja, heidenei. Der hat grausliche Hauer und grausliche Klauer und grausliche Zähne und keine Elle verhauer. Wo triffst denn den Kerle? Ha, gleich da beim Steu. Und a Fuchswurst zum Vesper, da sagt er nicht neu. A Fuchswurst? Bist sicher? Nicht Gaus oder Reh? Dreht sich um und haut ab, sagt nicht mal Ade. Ist der Fuchs vielleicht blöd? Was saut der denn so? Es gibt doch gar kein Gryffalo. Das Meisle ist weiter im Wald rumgerannt. Die Eil hat denkt, das schnapp ich mir geschwind. Komm doch zum Kaffee auf meinen Baum. Mein Brechstengskuchen ist ein Traum. Ha, so ein Kuchen reizt mich schon. Doch ich muss schnell zum Gryffalo. Zum Gryffalo? Wer soll das sein? Den kennst du nicht? Ja, heidenei. Der hat bockelharte Knie und eine schreckliche Tatz und auf seinem Zinker eine giftige Warz. Wo triffst denn den Kerle? Ha, gleich da ums Eck. Am Gangster ist der Eilerspeck. Eilerspeck? Ich hör nicht recht. Du Mausigang, sonst wird mir schlecht. Ist du Eil vielleicht blöd? Was blutet du so? Es gibt doch gar kein Gryffalo. Und weiter ist das Meisle im Wäldle rumgerannt. Die Schlange hat denkt, das schnapp ich mir geschwind. Weißt du was, kleine Maus, komm in mein Hehl. Es gibt schwarze Wurst mit Essig und Öl. Nett von dir, Schlange, ein andermal schon. Doch ich gang jetzt grad zum Gryffalo. Zum Gryffalo? Wer soll das sein? Den kennst du nicht? Ja, heidenei. Der hat feurige Augen und eine Zunge wie ein Lapper und Stachler auf dem Buckel, da möchtest du nicht neidappen. Wo triffst denn den Kerle? Ha, da gleich am See und am liebsten spachtelt der Schlangenpüree. Schlangenpüree? Was für ein Cent? Ich hau lieber ab, oh ja, ich verschwind. Die Handele keine Ahnung. Sagt's Meisle ganz froh, es gibt doch gar kein Gryffel, oh. Aber wer ist noch das mit den grauslichen Klauen und grauslichen Zähnen und kann jeden verhauen? Mit eisernen Knie und erschreckliche Tatz und auf seinem Zinker eine giftige Warz, mit feurigen Augen und einer Zunge wie ein Lapper und Stachler auf dem Buckel, da möchtest du nicht neidappen. O Gott im Himmel, was soll ich bloß do? Es gibt ihn doch, den Gryffalo. Was grunzt gleich drauf der Gryffalo? Mein Leibspeis, das ist Meisle roh. Da meint du, Maus, da hast du recht. Bin wirklich roh und fies und schlecht. Hin alle Himmelangst vor mir, kannst selber sehr gang hinter mir. Ist gut, er lacht, lässt sich drauf ein, du gehst voraus, ich hinterdrei. So laufen sie, bis der Gryffalo brummt. Da vorne, da zischt's, bin gespannt, wer da kommt. Die Maus sieht, sie ist Schlang und piepst freundlich Hallo. Doch du glotzt bloß blöd auf den Gryffalo. Na dreht sie sich um und sagt, was war's, kleine Maus? Ich muss jetzt leider schnell zurück in mein Haus. Ja, ja, meint die Maus, ist immer so.
Erstaunlich, brummt der Grüffelo. Kurz drauf, sie sind noch gar nicht weit, da hört sie, wie aber schreit. Es ist die Eil, die Maus sagt Hallo, doch die glotzt bloß blöd auf den Grüffelo. Da dreht sie sich um, sagt Pardon, kleine Maus, ich hab was vergessen, muss schnell in mein Haus. Ja, ja, meint die Maus, ist immer so. Unglaublich, brummt der Grüffelo. Er guckt jetzt schon ganz komisch drei, da hört er Schritt, wer gerade sei. Es ist der Fuchs. Die Maus sagt Hallo, doch der glotzt bloß blöd auf den Grüffelo. Na, schreit er Hilfe, dreht sich um und hechtet in sein Bau am Baum. Ja, alle Hänse Schiss vor mir, sagt Maus. Jetzt Grüffelo zu dir. Kannst du mein Lieblingsesser raten? Erst Grüffelo-Supp, noch Grüffelo-Braten. Oh nein, sagt er, bloß nix wie weg und rennt wie angestochen ums Eck. Im Wald ist jetzt Mucksmeisle still, bloß Meisle knackt Nis, weil's Nis essen will.